Und somit willkommen hier bei Retrocast, sinnlose Let's Plays auf Schweizerdeutsch oder in Schweizerdeutsch und da mit Exit Bike. Und wir fangen am besten einfach gerade an, weil da, was ich zu erzählen habe, kann ich auch zwischendurch zu erzählen, weil ich habe wenigstens etwas zu erzählen. Exit Bike war eines meiner ersten Rennspiele, die ich gespielt habe. Und ich finde es heute noch cool, auch wenn ich gerade schlecht bin, müssen wir da verzeihen. Die Aufnahme wird ziemlich schlecht. Ich habe es vorher mal rasch eingerührt und dann denke ich kann gerade eine Aufnahme starten. Und die Aufnahme wäre recht in die Hose, darum probieren wir jetzt das Ganze halt nochmal schnell. Wir haben Selection A und Selection B zur Auswahl am Anfang, habt ihr vielleicht gerade kurz gesehen. Auf Selection A fahren das Ganze ohne andere Fahrer auf der Strecke und in der Selection B haben noch andere Fahrer auf der Strecke, die sind aber ja nicht wirklich eure Kontrahenten, ihr fahrt eigentlich nur gegen Zeit. Aber es ist ein bisschen interessanter natürlich mit anderen Fahrern auf der Strecke, darum spielen wir das Ganze auch so, auch wenn es mich in den zukünftigen Strecken, die dann da noch kommen, eher werden plagen. Dann haben wir zwei Antriebskategorien, also haben wir einmal den A-Knopf und einmal den B-Knopf. Mit dem B-Knopf haben wir eine andere Übersetzung, jedoch wenn ihr zu lange drauf bleibt, überhitzt euer Motor. Und wenn ihr an den Streckenrand geht, dann den abkühlen. Aber ich glaube, das werden wir dann in den nächsten Strecken dann eher mal noch sehen. Jetzt haben wir natürlich den Start wieder verpasst. Nichtsdestotrotz muss ich auch zugeben, ich war zu faul zum NES wieder anhängen, meine Aufnahmegerät. Darum spielen wir jetzt das Ganze auf der Switch oben. Und jetzt hat sie es da gleich mal auf die Schnauze geputzt. Und jetzt sind wir am anderen ins Hinterrad gefahren. Was wir auch nicht so gerne haben. Und da sind wir jetzt ein bisschen scheiße gelandet. Also da ist ein ganz schlechter Start und dann juckt es uns natürlich auch noch vor die Fresse an. Da hätte jetzt alles nicht müssen sein. Aber ich hoffe, es langt gleich noch für einen guten Platz. Ja, und der ist jetzt... Der hat uns jetzt eben genau geplagt, wenn wir den hinter uns auch noch plagen. Und jetzt müssen eigentlich haben wir wollen rächen, aber ja gut, jetzt ist er selber auf die Schnarre geflogen. Ist ja gleich dann. Vielleicht, jetzt bin ich gespannt auf die Zeit, ob es überhaupt noch lange da für gute Zeit oder nicht. Ja, so nicht. Ja, da wäre knapp. Das habt ihr gehört, das passiert, wenn ihr zu lange da auf dem... Gut, hätte auch sonst nicht gelangt. Ja, aber... Da war jetzt ganz gemein gewesen. Das war jetzt ganz eine schwache Zeit gewesen, aber es hat noch gelangt aufs Treppchen rauf, darum würde ich sagen, wir den Track nicht nochmal wiederholen, weil die Tracks sehen alle etwa gleich aus und ihr wisst ja, ich bin kein Profi-Gamer, ich bin Hobby-Player und ich habe einfach wieder mal Lust gehabt zum Exit Bike spielen, aber ich bin zu faul gewesen, um die Originalkonsole anzuhängen, wie gesagt. Und jetzt hoffen wir einfach, oder schauen wir, dass wir das Ganze da ein bisschen besser machen. Sieht zwar jetzt am Anfang mal noch nicht wirklich danach aus, aber wir probieren jetzt gleich einmal noch das Beste rauszuholen. Auch mit dieser Rundenzeit wird es noch schwer. Vermute ich mal. Aber könnte zwar noch gut kommen, wenn wir nicht wieder irgendwann halbwegs ins Rädchen fahren. Ja, mal das mal jetzt wieder gelangt, ausnahmsweise mal. Hätten wir auch schon 3 Tracks vorbei und dann wären es nur noch 2.
Aber die letzten zwei, ja, ich glaube, da wird es nicht so gut kommen. Ja. Genau die Hindernisse, die habe ich vorhin, die habe ich noch nie mögen da. Leider sind eben die anderen Fahrer da nicht wirklich Indikatoren. Ja, jetzt sind sie das Rädchen-Sport aufgezogen. Ja, ich habe das Gefühl, eben die letzten zwei Bahnen da, die werden wir ziemlich verkacken. Ja, und das sowieso. Jetzt weiss ich nicht, sind wir wegen dem Hindernis aufgehalten oder wie wir miteinander aufs Rädchen gefahren sind. Ja, jetzt sind wir miteinander aufs Rädchen gefahren, natürlich. Ja, da sieht schlecht aus. Ja, mit dieser Bestzeit und dieser... Nein. Das wird wahrscheinlich nicht. Ja, und das sind die schlimmsten Unfälle, gerade so über die Hindernisse, weil dann purzelt er nachher über die Hindernisse aus. Da kostet euch extremst Zeit und... Ja, also... Ich lade dort rein, wir werden da sicher fahren und so, aber... Es ist sicher nicht gut, ihr werdet im Netz einen Haufen Leute finden, die natürlich das Spiel lieben und einiges besser spielen, aber ich hatte jetzt gleich einfach Bock drauf gehabt und ich bin auch ein bisschen in Zeitnot gewesen und brauche einfach wieder mal eine Aufnahme, darum ja, heute haben wir da so stehen lassen. Da ist jetzt wirklich ganz schlecht gewesen, da. Werden da wahrscheinlich noch mal etwa genau gleich losen wie jetzt gerade in den letzten, aber sei es drum, wir probieren gleich das Beste daraus zu machen, indem wir natürlich im nächsten Fahrer, der vor uns ist, ins Hinterrad reinfahren. Das ist immer am besten. Ja, aber der hat uns jetzt dafür geplagt, hä? Ja. Nein, ich sehe es schon. Also die letzten zwei Bahnen, die sind gar nicht mehr mies. Das wird sehr, sehr schwer. So sowieso, die kosten Zeit. Die Stürzen so über die Hindernisse, die kosten extremst Zeit. Ja, wieso das jetzt auf die Schnarre geflogen bin, I don't know. Wir müssen ein bisschen mehr variieren mit dem starken und dem schwächeren Antrieb, aber dann habe ich auch nicht mehr so im Griff. Und ja, ich habe jetzt da voll abgelost, ist mir aber ehrlich gesagt gleich, ich mache das Ganze ja, ein bisschen auch als Hobby. Und wenn es da natürlich so im Hügel drin juckt, dann kann es ja nichts werden. Weil ich darf jetzt nicht dem die Schuld geben, die ganze Runde war scheisse gewesen. Und da natürlich auch. Ja. Und nachher nochmal. Ja, also eben, wie gesagt. Wenn man so fährt, dann muss einen natürlich nicht wundern, wenn es nichts wird aus dem Ganzen. Wir hätten alle 5 Bahnen mal gesehen jetzt. Rein theoretisch. Hätte noch einen Modus gegeben, wo man die eigenen Strecken bauen können. Ich glaube, das war auch der Modus, den ich als Kind am meisten gespielt habe. Und komm, wir fahren jetzt zuletzt einfach nochmal schauen, ob wir es könnten ein bisschen besser machen. Wenn wir vielleicht ein bisschen bessere Zeit rausholen, wieder die 1,40. Wäre ja schön. Wenn nicht, dann haben wir Pech gehabt. Aber wahrscheinlich eher nein. Seht zwar mal jetzt zu Beginn
Mal sicher schon mal ein bisschen besser aus, aber... Ja, jetzt haben wir gleich schon einen Scheißsturz gehabt. Ich glaube, man darf sich fast keinen Sturz erlauben da, wenn man wieder die Bestzeit ankommt. Ja, und das ist so Sturz sollte man sich sowieso nicht erlauben. Ja, also, ja, ich glaube, wir haben es gesehen, wird eine relativ kurze Folge. Das Mal haben wir wieder mal ziemlich blamiert. Und der hat jetzt gedacht, ja, komm, jetzt zeigen wir noch, wie du dich blamierst. Fährt er noch voll schön ins Hinterradier. Ja, und jetzt haben wir den Motor wenigstens mal noch überhitzt, nehmen wir da wenigstens auch mal noch rein gehabt. Ja. Wie gesagt, die Zeit, sie wäre besser geworden, ein bisschen. Sie können einiges besser werden, aber ja, jetzt sind es gerade mal knapp 6 Sekunden gewesen. Im Gegensatz zu vorher, egal. Wieder mal eine Folge, wo wir uns recht blamiert haben, aber trotzdem ein cooles Spiel natürlich. Wenn ihr auch den Nintendo Online Pass habt, spielt es doch zwischendrin mal. Macht gleich Spass, wenn es euch langweilig ist. Es sei denn, ihr seid natürlich gerade am Breath of the Wild oder Mario Odyssey dran oder am Octopath Traveler oder jetzt neue Final Fantasy rausgekommen sind natürlich auch Spitze und Zeitfresser, aber wenn ihr halt mal noch kurz Zeit habt, sicher immer noch ein cooles Spiel heute und wie gesagt, wenn ihr den Online Pass von Nintendo haben, wo ja schon ein bisschen fraglich ist, aber das Thema lassen wir jetzt mal beiseite, dann habt ihr ja das Spiel gratis und dann spielt es doch einfach einmal. Da wäre es eigentlich schon gewesen, vielen Dank und vielleicht bis zur nächsten Folge, wer weiß.